De Philipp hat sich in d'Sarah verschaukt, aber die will em nix. Maja steht auf em, aber er net auf sie. Des alles miteinander werd em zu viel, und drum zieht er wieder raus und zurück zu seiner Mutter. Der Josef lässt sich von Hubert seiner preißischen Tochter e paar preißische Ausdrück beibringen, dass er beim Hacki und beim preißischen Autodieb Eindruck schinden kann. Der Charlie möcht bei der Tina Eindruck schinden und lässt sich von dem es Boxen beibringen und verletzt em dabei. Der Michi muss um 5 Euro statt um 50 d'Radl durchmustern, weil des aus Versehen so auf seiner Reklametafel steht. Der Hubert macht mit seinem preißischen Diebsbangert und dem seinem neichen Radl, wo er em geschenkt hat, en Radlausflug in d' Berg. Maja muss en rechten gachen Pick ausprobieren und pickt dabei unversehens der Tina sein Autoschlüssel an ihren Finger. D'Rosi möcht das Wirtshaus unter Denkmalschutz stellen lassen, damit dass der Verkehr von der Umleitung aus Lansing verschwindt. Des verspricht's de Leit und werd auf des auf zur Bürgermeisterin gewählt. Der Gregor will aber nachher gar keinen Denkmalschutz net haben.